Hallo allerseits und willkommen zum Kanalupdate für September und Oktober 2024. Ja, in den letzten Wochen war das Wetter wieder etwas kühler und der Winter steht sowieso vor der Tür, was bedeutet, dass es hier an der Werkbank wieder etwas mehr zur Sache ging und auch in den nächsten Wochen wieder mehr zur Sache gehen wird gegenüber dem vorherigen Kanalupdate, wo ich ja nicht so viel zu zeigen hatte. Ja, ich war wieder viel unterwegs, habe viel eingekauft und es steht auch vieles an in den nächsten Wochen und darüber reden wir jetzt in diesem Update. Gut, schauen wir uns doch gleich mal an, was so auf euch zukommt. Ich habe 2 Termine für euch in den nächsten Wochen für Veranstaltungen. Die erste Veranstaltung wäre eine Modell- und Figurenausstellung anlässlich des 80. Jahrestags der Befreiung des Elsasses. Das Ganze findet in Molsheim im Elsass statt, vom 23. bis 26. November. Jetzt werdet ihr euch vielleicht wundern, was das damit auf sich hat, warum das so komische Daten sind. Das ist nämlich von Samstag bis Dienstag. Das hat folgenden Grund. Am Dienstag, dem 26. November, ist sozusagen der eigentliche 80. Jahrestag. An diesem Tag wurde eben Molsheim befreit. Fällt halt dummerweise auf einen Dienstag, aber die Veranstalter, meine Freunde vom AMI, haben eben beschlossen, die Modellbauausstellung eben entsprechend auszudehnen, um eben das Wochenende abzudecken und eben auch den eigentlichen Gedenktag. Ja, da bin ich als Aussteller vor Ort mit meinen beiden Projekten, mit denen ich mich ja dieses Jahr befasst habe, nämlich den M7 Priest und den M4 Sherman. Ja, noch eine Sache, am Montag, das ist dann der 25. November, da ist die Ausstellung nicht öffentlich, für alle, die an dem Montag einen Ausflug machen wollen. Das hat folgenden Grund, an diesem Tag ist die Ausstellung nur für Schulklassen geöffnet. Also das bitte ich zu bedenken. Also ihr könnt dahin am Samstag, am Sonntag und am Dienstag. 3 Tage, das sollte reichen. Ja, ich freue mich schon riesig drauf, ich finde es sehr interessant. Ich werde natürlich die Ausstellung für euch dokumentieren. Und da ist auch einiges Bromborium außenrum geplant. Zum Beispiel ist am Abend des 26. November noch eine Zeremonie angesetzt. Da werden einige Politiker sprechen und auch einige alte Fahrzeuge werden da sein. Hauptsächlich amerikanische Militärfahrzeuge aus dem Zweiten Weltkrieg. Die machen da so eine Art Rundfahrt. Stelle ich mir auch ganz spannend vor, so viele Fahrzeuge mal auf einem Haufen zu sehen, und ich werde versuchen, das für euch so gut es geht zu dokumentieren. Der zweite Ausstellungstermin betrifft die Videomodel Show 2024, meine virtuelle Modellbauausstellung für euch hier auf YouTube. Ja, auch die wird dieses Jahr wieder stattfinden. Da haben mich ja schon einige Leute in den letzten Wochen und Monaten dazu gefragt, ob das wieder kommen wird. Dazu werde ich in den nächsten Tagen, Anfang November nehme ich mal an, ein separates Ankündigungsvideo machen, wo ich nochmal genau erkläre, wie man teilnehmen kann und ab wann wir starten, bis wann praktisch die Frist läuft und wann dann auch die Videomodel Show live gestreamt wird. Die Daten stehen noch nicht genau fest, aber dass ich es eben abhalten möchte, das ist schon mal fix. Ja, das kam ja in den letzten Jahren auch immer sehr gut an, hat mich immer sehr gefreut auch, dass ihr da so rege dran teilnehmt, und ich würde mich auch freuen, dass ihr dieses Jahr wieder mitmacht und vielleicht noch ein paar neue Leute mit einsteigen. Das wäre eine schöne Sache, und ja, da freue ich mich schon drauf. Das ist auch immer ein schöner Jahresabschluss. Ich denke mal voraussichtlich, dass die Videomodel Show so Mitte Dezember ungefähr dann sozusagen öffentlich sein wird. So viel zu den künftigen Veranstaltungen. Werfen wir jetzt einen Blick zurück auf die vergangenen. Ich war im September und im Oktober auf insgesamt 3 Ausstellungen. Das ist doch eine ordentliche Ausbeute, und da gibt es natürlich auch einiges zum Erzählen. Das erste waren die Augsburger Modellbautage in Hirblingen. Das war Mitte September, ja, veranstaltet vom PMVA, dem Verein, in dem ich auch Mitglied bin. Ja, und was kann ich sagen? Das war wirklich eine super Sache. Sehr entspannt, hohes modellbauerisches Niveau, tolle Aussteller, tolle Besucher. Die Halle ist prima, also ja, es war einfach genial. Also es gibt nichts, worüber man sich irgendwie beschweren könnte. Also ich für meinen Teil bin auf jeden Fall voll des Lobes.
und habe eigentlich auch nichts Negatives von anderen gehört. Also das war eine runde Sache. Ja, es waren viele tolle Leute da. Ich habe wieder viele Freunde getroffen und auch Fans. Also das war eine schöne Sache. Und ja, ich hoffe, ihr habt ja mein kleines Messevideo dazu gesehen. Also wie gesagt, das modellbauerische Niveau war dort wirklich sehr hoch. Vor allem wenn man bedenkt, dass es doch eine wirklich sehr kleine lokale Veranstaltung ist eigentlich. Aber trotzdem, die Leute, die da kommen zum Ausstellen, die haben es wirklich drauf. Natürlich bin ich nicht mit leeren Händen nach Hause gekommen. Ich habe auch ein bisschen eingekauft, und zwar von Tamiya, den BT7. Den habe ich zwar schon mal gebaut, aber das ist so ein schöner Bausatz. Den kann man sich bedenkenlos nochmal holen, zumal der auch preislich sehr attraktiv war. Und dann noch eine Roh 37 bis von Special Hobby im Maßstab 1:48. Das war so ein Spontankauf, möchte ich mal sagen, weil dieses Flugzeug sieht doch ziemlich ulkig aus. Hat mich irgendwie inspiriert und mir ist schon klar, dass der Bausatz wahrscheinlich nicht der allerbeste ist, aber ja, man möchte sich ja irgendwo auch mal ein bisschen herausfordern und ja, ist einfach mal was anderes. Weiterhin habe ich dann noch einige Geschenke bekommen. Das hat mich echt umgehauen, wie großzügig meine Freunde und Fans da sind. Wirklich, wirklich überragend. Der erste Schwung kam von AMI, das ist ein französischer Modellbauverein. Mit den Jungs bin ich ziemlich dicke und die haben mir da einige Sachen verehrt. Das erste wären hier einige moderne Waffensätze im Maßstab 1:35 von Trumpeter. Dann eine Zinnfigur eines Soldaten aus der napoleonischen Ära, würde ich mal sagen. Ich weiß nicht genau, was das ist, weil da war keine Verpackung dabei. Also ich weiß nicht genau, welcher Hersteller das ist. Der Maßstab müsste 54 mm sein. Da scheint auch noch ein Hund dabei zu sein. Also das sieht ganz interessant aus. Dann noch einen mittelalterlichen Armbrustschützen von Verlinden im Maßstab 1:16. Und dann noch etwas 3D gedrucktes Zubehör, hauptsächlich für die US-Armee aus der Zeit des Zweiten Weltkrieges. Kann man auch immer gut brauchen, nachdem ja das Thema bei mir auch etwas verstärkt auf der Agenda steht. Dann habe ich auch noch ein paar Sachen vom Kai bekommen. Der Kai hat den weiten Weg von Frankfurt an der Oder nach Augsburg auf sich genommen. Da hatte er noch in der Gegend was anderes zum Tun, hat dann aber die Gelegenheit genutzt, auch noch unsere Ausstellung zu besuchen und ein bisschen mit mir zu quatschen. War wirklich sehr nett. Ja, der hat mir auch noch ein paar Sachen zukommen lassen. Zum einen eben persönlich auf der Ausstellung und dann auch nochmal im Nachgang auf dem Postweg. Das waren eben zum einen hier ein Farbset von Life Color für die Hautfarben. Das verwende ich ja auch immer für meine Figuren. Da kann ich natürlich immer sozusagen eine Nachfüllpackung vertragen. Dann Panzer 3 bzw. Panzer 4 Ketten von Mini Art. Auch ganz nett, kann man immer brauchen. Und hier von Friul Tiger 1 Ketten. Und zum Schluss noch hier dieses Hafendiorama von RT. Scheint aber nicht ganz komplett zu sein, soweit ich das gesehen habe. Also der Kran ist auf jeden Fall komplett drin. Ja, das ist ja eigentlich auch das Interessante daran. Also kann man auf jeden Fall auch gut brauchen. Und zu guter Letzt haben mir der Kai und der Karsten auch noch einige Bücher dagelassen. Ich kann jetzt leider nicht mehr genau zuordnen, welche Bücher von wem kommen. Das ist bei mir ein bisschen durcheinander geraten. Auf jeden Fall eine super Sache. Bücher sind immer toll und ja, da freue ich mich auf jeden Fall sehr drüber. Das sind auch tolle Themen, wie ihr ja an den Titeln sehen könnt. Ja, ihr seht's, die haben sich nicht lumpen lassen. Ja, und deswegen möchte ich mich an dieser Stelle nochmal ausdrücklich bei allen bedanken, die mir hier diese tollen Geschenke gemacht haben. Das sind alles Sachen, die ich wunderbar brauchen kann. Dankeschön. Die zweite Ausstellung, die ich besucht habe, waren die Bayerischen Modellbautage in Ergolding, veranstaltet vom PMC Erding. Ja, auch das war eine schöne Sache, hat mir sehr gut gefallen. Ebenso wie in Augsburg ist das Ambiente dort ziemlich entspannt. Man kann sich gut unterhalten, weil es auch nicht so laut ist. Und es gab auch viele tolle Modelle zu sehen. Also auch das hat mir gut gefallen, wobei ich da gehört habe von einigen Leuten, dass
da die Besucherzahl nicht so groß war, was natürlich dann für den Veranstalter ein Problem sein kann, weil die natürlich Eintritt verlangen und damit ja auch sozusagen ihre Kosten da irgendwie refinanzieren müssen. Also das scheint ein bisschen ein Problem zu sein. Ich hoffe aber trotzdem, dass genügend Leute da waren, dass das dann trotzdem irgendwie kostendeckend war. Auch von da bin ich nicht mit leeren Händen nach Hause gekommen. Ich habe ein bisschen was eingekauft, und zwar hier diese neuen Figurensätze von Hecker und Goros im Maßstab 1:72 für diverse U-Boote und Schnellboote. Ja, jetzt werdet ihr euch vielleicht fragen, was will der Hamilcar jetzt da damit? Es ist tatsächlich so, ich habe einige Schnellbootbausätze im Lager und auch das Thema U-Boote interessiert mich, werdet ihr später noch sehen. Ja, und da habe ich schon mal mir die Besatzungsfiguren zugelegt, weil die sind wirklich sehr schön und einfach passend für diese Schiffe oder Boote, weil dann sieht es einfach interessanter aus. Ich könnte jetzt nicht so ein S100 Schnellboot bauen und da ist dann keine Besatzung drauf, das wird mich stören. Daher ja, habe ich mir da mal die Besatzungsfiguren dafür gekauft. Ja, und für die dritte Veranstaltung ging es dann rauf in die Niederlande zur Scale Model Challenge 2024. Ja, da bin ich zusammen mit dem Markus von Scale Bench Plastic Models hochgefahren. Ja, der perfekte Reisebegleiter, das weiß ich ja auch schon von diversen Touren nach Ungarn und nach Sachsen. Also der Markus ist wirklich einwandfrei, ein super Typ, mega angenehm und er hat auch einen tollen YouTube-Kanal. Also schaut's da auch mal vorbei, wenn ihr mögt. Ja, und dann haben wir da uns zusammen diese riesen Veranstaltung angeschaut. Also ich war ja schon mal dort vor 2 Jahren, als da die World Model Expo gastiert hat. Das ist das eine, aber die Scale Model Challenge steht dem Ganzen in nichts nach. Also das ist mindestens genauso krass. Also es war eigentlich fast zu viel. Also es war wirklich verdammt gut, was man da zu sehen bekommen hat. Auch der Händlerbereich, sensationell. Aber es war fast ein bisschen zu viel. Also eigentlich ist es so, dass eine Veranstaltung eigentlich nicht größer werden darf als das, weil dann hat man wirklich Schwierigkeiten, sich alles vernünftig anzuschauen. Also das ist wirklich so die Grenze. Wenn es noch mehr wäre, ja, wäre es schwierig. Aber wir haben es geschafft, wir haben uns durchgekämpft. Der Wettbewerbsbereich ist wirklich erlesen. Tolle Sachen da drin, sehr inspirierend auch, was manche Leute sich ausdenken auch und wie die das dann auch handwerklich so meisterlich umsetzen. Also ja, Wahnsinn. Also das ist eine Veranstaltung, ja, mehr oder weniger der höchsten Kategorie. Also ich kann mir eigentlich nicht vorstellen, dass es was Besseres gibt. Das steht für mich auf jeden Fall auf einer Stufe mit Moschon und ich sage jetzt mal den IPMS Nationals. Also wirklich verdammt gut. Solltet ihr mal Interesse haben, das Ganze findet jährlich statt. Wenn ihr Zeit habt, fahrt drauf und gebt euch das, weil das ist wirklich was, ja, da fällt man fast vom Glauben ab. Was mir an der Scale Model Challenge auch sehr gut gefallen hat, war, dass da nicht nur der Wettbewerb und der Händlerbereich stark sind, sondern da war auch noch ein bisschen Platz für eben ja, normale Clubaussteller. Und das ist eigentlich das, was mir persönlich immer am besten gefällt. Da war auch nicht so ein Gedränge und trotzdem standen, genauso wie im Wettbewerb, sensationelle Modelle rum und auch die Leute dazu, die es gebaut haben. Also da konnte man auch ein bisschen ins Gespräch kommen, was ich sehr angenehm fand, und da konnte ich dann auch mit dem einen oder anderen ein bisschen quatschen. Manche von denen kannten mich auch. Da möchte ich mich an dieser Stelle auch nochmal bedanken für die sehr netten Gespräche. Wirklich toll. Ich hoffe, man sieht sich auch mal wieder. Wenn nicht in den Niederlanden, dann vielleicht woanders. Der Händlerbereich auf der Scale Model Challenge war natürlich riesig und reich ausgestattet. Also da gab es eigentlich praktisch alles und noch mehr. Deswegen bin ich da auch fündig geworden, allerdings nicht so exzessiv, wie man vielleicht meinen würde, weil wenn ich auf solche Veranstaltungen gehe, schaue ich nicht nach irgendwelchen regulären Sachen. Also da schaue ich nicht nach normalen Bausätzen oder so, sondern da schaue ich hauptsächlich nach Dingen, die ich noch nicht kenne oder die eigentlich super selten sind.
und die nehme ich dann damit, weil das sind dann Sachen, die ich selbst im Internet nicht so leicht beschaffen kann. Ja, und das wird dann auch meine Beschaffungen hier erklären. Also, das erste hier von VG Dio Models, hier eine Gebäuderuine, ich sag mal im mediterranen Baustil. Das ist zum Beispiel eine Marke, die kannte ich überhaupt noch nicht, die scheint auch noch sehr jung zu sein. Die hätten auch noch andere Gebäude gehabt, die waren aber schon ausverkauft. Aber ich habe das im Blick, da werde ich vielleicht mal bestellen. Ich glaube, das sind Resinteile mit ein bisschen 3D-Druck noch dabei. Also detailmäßig auf jeden Fall erstklassig. Kann man ja immer brauchen, sowas. Dann das nächste hier von Modeler Headquarters. Hier im Maßstab 1:24. Eine Kruppkanone. Das passt nämlich sehr gut zu meinem Interessensgebiet 19. Jahrhundert, beziehungsweise die zweite Hälfte des 19. Jahrhunderts, also Deutsch-Französischer Krieg, ja, überhaupt das ganze Krimkrieg-Zeug und so weiter. Da befasse ich mich ja ein bisschen damit. Und ich wollte immer mal so eine Figur haben, wo eben neben so einem Geschütz steht. Aber diese Geschütze gibt es nirgends. Und dann laufe ich da rum und sehe eben spontan, dass ein Händler sowas hat. Noch nie gesehen vorher, ich kenne die Marke auch gar nicht. Musste einfach mit, weil das ist eine einmalige Gelegenheit, wenn man nach sowas sucht. Ja, und dann das dritte hier von Georgi Stamov Miniatures im Maßstab 90 mm, der Mr. Faulty von Fawlty Towers, eine britische Comedy-Serie, verkörpert von John Cleese, wahrscheinlich eine seiner Paraderollen. Ja, das heißt hier Don't Mention the War, also ich sag mal, den Briten brauche ich das nicht erklären. Das ist eine ikonische Szene aus einer Folge dieser Comedy-Serie, ja, wo der sozusagen ja, eine Kopfverletzung hat und nicht so ganz bei der Sache ist und dann eben deutschen Gästen in seinem Hotel ein bisschen auf die Pelle rückt und dann eben ja, auch im Stechschritt durchs Hotelfoyer marschiert. Ja, ich wurde damit tatsächlich im Englischunterricht in der Schule traktiert. Daher kenne ich das, weil soweit ich weiß, ist Fawlty Towers in Deutschland nicht so bekannt. Aber ja, diese Szene war ultra witzig, finde ich immer noch gut. Und der Georgi, den habe ich schon öfter getroffen auf verschiedenen Veranstaltungen. Er kommt aus Bulgarien, macht tolle Figuren, auch thematisch sehr weit gestreut. Und der Mr. Faulty, der musste einfach mit, weil, ja, finde ich einfach super, dass es sowas gibt. Ja, also ihr seht, eine eher ja, ungewöhnliche Wahl, was ich da so gekauft habe. Aber wie gesagt, ich kaufe da nichts Ordinäres, weil kann ich immer haben, kann ich jederzeit bestellen, muss ich nicht auf das Game Model Challenge gekauft haben, sondern da kaufe ich lieber so ja, eher exotische Dinge, sage ich mal. Gut, so viel zu den vergangenen Veranstaltungen. Eine Sache habe ich aber noch, und zwar hat Anfang September der Bastelkurs des Ferienprogramms stattgefunden. Da möchte ich auch noch kurz was dazu sagen. Das Ganze hat wie immer riesen Spaß gemacht, vor allem natürlich den Kindern und Jugendlichen, aber auch mir. Also das ist einfach perfekt so, finde ich. Also die Kinder und Jugendlichen kriegen mal was Neues in die Hände, eine Herausforderung, und da haben sie auch riesen Spaß dran, und mich persönlich baut das auch irgendwie immer emotional ziemlich auf. Also ich zehre da immer Wochen und Monate davon, weil es einfach so eine schöne Erfahrung ist. Ja, dieses Jahr war der Kurs zum ersten Mal komplett ausgebucht. Das hatten wir vorher noch nie. Die Teilnehmeranzahl ist begrenzt auf 10. Diesmal waren wir zu 11. Also das ist ein gutes Zeichen, finde ich. Das kommt gut an. Im Grunde genommen wächst es ja auch. Also das läuft und macht Spaß. Also toll, einfach nur toll. Und das Ganze wird ja nur ermöglicht durch die vielen Bausatzspenden, die immer ihren Weg zu mir finden. Also dank euch. Also das ist schon wirklich toll und wahrscheinlich in dieser Form, ich möchte nicht sagen einmalig, aber es wird es nicht oft geben. Und
ja, das berührt mich und deswegen nochmal an alle Unterstützer ein herzliches Dankeschön. Damit ich den Bastelkurs auch in Zukunft anbieten kann, ja, trudeln nach wie vor reichlich Bausatzspenden ein bei mir. So geschehen auch in den letzten Wochen. Das schauen wir uns an dieser Stelle mal noch schnell an. Da habe ich bei verschiedenen Gelegenheiten diverse Bausatzspenden bekommen. Die Spenden kamen vom Dominik, vom Kai, vom Ludovic, vom Robert und vom Werner. Also ja, die Jungs haben sich wieder mal verdient, ein dickes Lob zu bekommen. Manche davon sind ja sozusagen Wiederholungstäter. Ja, ich weiß jetzt bloß leider nicht mehr, wer was genau gespendet hat. Das kann ich nicht mehr genau rekonstruieren, weil vieles davon kam mehr oder weniger auf einmal auf unserer Modellbauausstellung in Augsburg. Und da habe ich dann ein bisschen den Überblick verloren, wer was gespendet hat. Und bevor ich jetzt da irgendeinen Fehler reinhau, fasse ich das einfach mal so zusammen und gebe euch ein kollektives Dankeschön. Also das ist wirklich überragend. Und ja, dank dieser Bausätze kann ich auch in Zukunft den Bastelkurs anbieten. Ich habe auch vor, das nächstes Jahr wieder zu machen. Schauen wir uns als nächstes an, welche Projekte ich seit dem letzten Update fertigstellen konnte. Ja, und wie man sehen kann, ist es mir gelungen, hier den französischen Sherman fertigzustellen vom 2. Kürassierregiment der 1. Panzerdivision, eingesetzt im Januar und Februar 1945 bei Colmar. Das Ganze habe ich ja eigens für diese Sonderausstellung im Elsass gebaut und da musste ich mich natürlich ein bisschen ranhalten, weil das eben ja schon im November stattfindet und da wollte ich dann nichts riskieren und darum habe ich mich in den letzten Wochen darauf fokussiert, damit es dann auch sicher fertig wird. Im vorherigen Update-Video habt ihr das Modell ja so im Rohbauzustand gesehen. Ich habe mich dann als nächstes an die Lackierung gemacht. Da konnte ich dann auch gleich meine neue Lackierkammer einweihen. Die habe ich mir unlängst noch gegönnt. Funktioniert ziemlich gut und es ist einfach besser, sämtlichen Sprühnebel da irgendwie abzusaugen. Also für die Gesundheit ist es auf jeden Fall zu empfehlen. Ich habe das Modell also wie immer in einige handliche Komponenten zerlegt und dann erstmal schwarz grundiert. Die grüne Grundfarbe kam dann als nächstes drauf. Dafür habe ich wieder auf dieses Farbset von Life Color zurückgegriffen, wo eben einige sehr brauchbare Olive Drab Farbtöne beinhaltet sind. Und damit kann man das Modell sehr schön lackieren und auch noch ein bisschen schattieren, weil da auch ein paar so leicht aufgehellte Farbtöne drin sind. Also das ging sehr gut von der Hand und war auch relativ effektvoll dann vom Ergebnis her. Danach kamen die Abziehbilder von Brace Strike aufs Modell. Da war ich ja ziemlich neugierig, wie die sich wohl verarbeiten lassen würden. Und ich bin da sehr positiv überrascht davon. Das ging sehr gut von der Hand. Das einzige Nachteilige ist, dass der Trägerfilm nicht unterbrochen ist. Also man muss dann jedes Abziehbild sehr sauber einzeln da heraustrennen. Bei den taktischen Symbolen ist es ja relativ einfach. Bei dem Schriftzug ist es natürlich nicht so günstig. Ich habe dann eben das versucht, möglichst knapp auszuschneiden und aufs Modell zu bringen. Aber der Trägerfilm ist sehr dünn und die Abziehbilder ließen sich dann einfach sehr gut verarbeiten und sehen auch sehr schön aus. Also da bin ich sehr angetan davon. Dann ging es weiter mit der Detailbemalung, auch wenn es nicht so aussieht. Da war wirklich einiges zu tun. Das Gepäck hinten am Heck vom Fahrzeug, das war ziemlich aufwendig und auch die Ketten. Da habe ich es vielleicht auch ein bisschen übertrieben. Ich wusste ja eigentlich schon, dass das Ganze dann am Ende ziemlich schlammig werden sollte. Deswegen habe ich die Ketten wahrscheinlich ein bisschen zu sauber bemalt, aber ich konnte einfach nicht anders. Ich bin da gerade bei den Ketten immer ein bisschen eigen und nehme es da recht genau. Ja, und deswegen war das ein bisschen aufwendiger, als man das vielleicht so auf den ersten Moment glauben würde. Aber die Arbeit ist ja auch gut investiert, denn dann sieht das Ganze auch sauber aus. Mit einer Schicht Seidenmatten-Klarlack von WMS habe ich dann alles versiegelt und damit war das Modell dann auch schon bereit für die Alterung. Die Alterung habe ich wie immer mit einem dunklen Ölfarbenwash eingeleitet.
Hier habe ich aber ausnahmsweise mal nicht Feuerzeugbenzin als Verdünner für die Ölfarben verwendet, sondern eben das spezielle geruchlose Terpentin von der 502. Abteilung. Hat den Grund, die Farben von Life Color sind ein bisschen zickig nach meiner Erfahrung und halten meine grobe Behandlung nicht so gut aus. Soll heißen, diese Farben können sich auch gern mal ablösen, wenn sie mit irgendwelchen Verdünnern oder so in Kontakt kommen. Und mein Gedanke war, dass vielleicht das geruchlose Terpentin von der 502. Abteilung etwas schonender ist als das Feuerzeugbenzin. Und deswegen habe ich da eben ausnahmsweise damit gearbeitet. Meine Vermutung hat sich auch bestätigt. Es kam zu keinerlei Beschädigungen an der Lackierung und so habe ich dann eben das ganze Modell damit behandelt und ja, das hat eben die Details ein bisschen akzentuiert und dem Modell so einen ersten generellen leichten Schmutzfilm verpasst. Anschließend habe ich dann noch ein paar Lackschäden aufgetupft und aufgemalt und das Modell auch noch vorsichtig mit Matt 91 Eisen trocken gemalt. Das ist eine Sache, die ich immer sehr gern mache, weil das der Oberfläche immer so einen leichten metallischen Glanz gibt. Ja, und dann kam noch eine Staubschicht drauf. Dafür habe ich wie immer etwas Erde aus dem Garten mit Wasser und Holzleim vermischt und auch noch einen Tropfen Spüli dazu. Und dieses Dreckwash habe ich dann aufgetragen und ja, das sorgt dann für eine sehr überzeugende Staubschicht. Während das Modell lackiert und gealtert wurde, habe ich parallel auch schon den Sockel vorbereitet. Das kann man ja immer gut nebenher machen. Der Sockel besteht wie immer aus einer Holzplatte und Balsaholzplatten für den Rahmen. Innen drin befindet sich eine Styroporplatte. Das Ganze wurde mit Holzleim verklebt und nach der Trocknung dann eben entsprechend zugeschnitten. Um für einen festen Untergrund zu sorgen, habe ich dann das Styropor noch mit einer Schicht Mörtel bestrichen und mit Hilfe von Modelliermasse dann das Gelände ein bisschen sauberer und detailreicher ausgeformt. Ja, und dann habe ich das noch braun bemalt, damit dann eben später von dieser weißen Modelliermasse nichts durchscheinen kann. Den Bodenbelag habe ich wie immer mit meiner Erdpaste erzeugt. Die besteht aus Gartenerde, Holzleim und ein bisschen Wasser. Und diese Paste habe ich dann ordentlich verrührt und auf dem Sockel aufgetragen. Die gleiche Paste habe ich auch verwendet, um das Fahrwerk des Shermans noch zu verdrecken. Das ist ziemlich vielseitig, dieses Zeug. In die noch feuchte Masse oder Oberfläche habe ich dann alle weiteren Details eingearbeitet, also die Grasbüschel und auch dieser Schutthaufen eines eingestürzten Hauses, was sich in einer Ecke befindet. Für die Ziegelsteine habe ich einfach diese kleinen 1:35er Steinchen von Gero Design verwendet. Die haben schon die richtige Farbe, beziehungsweise die kommen in mehreren leichten Farbabstufungen, was das Ganze ziemlich realistisch macht. Die habe ich einfach nur draufgeschmissen und dann mit ein bisschen verdünnten Holzleim getränkt und so eben fixiert. Der Teil vom Dachstuhl besteht aus dünnen Holzleisten, die ich miteinander verklebt habe. Die Dachplatten kommen ebenfalls von Gero Design und im Vordergrund sieht man noch so ein umgeschmissenes Lotsenschild von der Wehrmacht. Das habe ich von einem Papierbogen von Hudson & Allen einfach ausgeschnitten, auf ein dünnes Balsaholzbrettchen geklebt und dann konnte ich das weiter bearbeiten und zwar mit bisschen Klarlack, dass es eben ein bisschen Festigkeit bekommt. Dann habe ich das in Streifen geschnitten und auch eben an 2 Holzstreifen geklebt. Ja, und nach dem Ölfarbenwash sah das Ganze dann schon ziemlich überzeugend aus. Auch das Lotsenschild fand dann auf dem Sockel Platz, und wurde noch mit ein bisschen Dreck beträufelt, ich sag mal in taktisch cleverer Weise, um gewisse Symbole zu überdecken, die da zu sehen sind. Ja, und nachdem der Boden dann nach der Trocknung natürlich noch viel zu trocken aussah, ich wollte ja eine winterliche Szene bauen, musste ich den Bodenbelag noch ein bisschen nachbehandeln. Normalerweise würde ich da das Ganze einfach mit verdünnter Ölfarbe abtönen. Ich wollte hier mal was anderes ausprobieren und zwar habe ich einfach Holzleim mit Wasser verdünnt und damit eben den Boden getränkt. Und das hat dann dafür gesorgt, dass das Ganze eben sich vollsaugt und bei der Trocknung
ein bisschen dunkler ist und auch so leicht speckig glänzend ist. Das ist eigentlich eine gute Alternative zur Ölfarbe. Stinkt nicht so, ist nicht so aggressiv und es ist halt keine Farbe, also man erhält sich halt einfach die natürliche Farbe von der Erde. Ja, und das ist eigentlich ganz praktisch und sieht dann auch sehr überzeugend aus. Für die Schnee- und Froschdefekte habe ich wieder mein berühmtes Schneepulver verwendet von Ras de Ranau. Das ist so ein Silikonpulver. Das habe ich auch mit Holzleim und Wasser vermischt und dann eben aufgetragen. Wenn man die Mischung ein bisschen dicker macht, kann man da sehr gut so Schneehäufen machen. Wenn man es stark verdünnt mit Wasser und dann wie so ein Wash auf der Oberfläche aufträgt, dann ergeben sich da so Froschdefekte. Finde ich ganz nett. Habe ich auch auf dem Sherman an einigen Stellen platziert. Das sieht eigentlich sehr überzeugend aus. Und zu guter Letzt habe ich noch den Panzerkommandanten bemalt. Das ist ja eine Alpine-Figur gewesen. Bemalt sich dementsprechend auch fast von selber, weil die so detailreich ist. Man muss eigentlich nur die Form mit Farbe praktisch nachfahren sozusagen. Also das ist wirklich sehr pflegeleicht und sieht dementsprechend dann auch sehr schön und effektiv aus. Ja, und damit war der französische Sherman auch schon fertig. Mir gefällt das Ergebnis sehr gut. Ist wirklich so geworden, wie ich mir das auch vorgestellt habe. Klein, aber fein, denn ich sag mal, nach dieser Orgie, die ich da mit dem Priest veranstaltet habe, und auch dem Zeitdruck, den ich da ein bisschen so im Nacken hatte, war es einfach notwendig, das ein bisschen einfacher zu halten. Also einen kleinen Sockel zu bauen, ohne irgendwelche extravaganten Dinge. Und trotzdem sieht es schön und überzeugend aus. Und ich finde, das ist eine gute Sache. Es sieht auch immer besser aus, so ein Modell einfach auf einem Sockel mit ein bisschen Landschaft zu präsentieren. Das ist einfach immer schöner, wie das Modell einfach dann auf einer Ausstellung nur so auf den Tisch zu stellen oder auf so ein Brotzeitbrett. Ist zumindest meine Meinung. Und so ein Sockel ist einfach immer ein Hingucker. Mit diesen 3 Projekten, nämlich dem K5E Eisenbahngeschütz, dem Panzerkampfwagen 2 Ausführung C vom Afrikakorps und dem Jagdpanzer 4 Bodybuild mit dem Panzermeister 36, bin ich in den letzten Wochen nicht vorangekommen. Ich habe es ehrlich gesagt nicht mal angefasst. Ich war einfach beschäftigt, war ja auch ein bisschen unterwegs und habe dann meine Zeit hauptsächlich für den Sherman verwendet und auch noch für andere Projekte. Ja, momentan geht da gerade nicht so viel voran. Ich denke aber, dass der Panzer 2, ich sag mal noch im Laufe des Winters auf jeden Fall auf die Agenda kommen wird. Denn da muss ich eigentlich bloß noch den Sockel fertig vorbereiten und dann könnte ich eigentlich schon den ersten Teil meines kurzen Bauberichts dazu veröffentlichen. Immerhin bin ich ein wenig mit dem ukrainischen Gepard von Takom vorangekommen. Der ist, wie ihr sehen könnt, jetzt gerade in der Lackierungsphase. Dazu habe ich das Modell auch wieder in einige handliche Komponenten zerlegt. Zum Beispiel die Laufrollen, die spieße ich immer hier auf so Schaschlikspieße auf. Oder auch jetzt hier, in dem Fall ist es sinnvoll, vorne das Radar oder auch die Geschütze eben separat zu lassen. Dann bemalt sich das eben alles ein bisschen leichter. Und auch bei der Alterung ist es ein bisschen handlicher. Ja, dann habe ich das erstmal schwarz grundiert. Und dann habe ich diese NATO- oder Bundeswehr-Dreifarbtarnung aufgetragen. Und zwar habe ich dazu erstmal das Modell mit Revell Matt 65 Bronzegrün besprüht. Und das Tarnmuster an sich habe ich dann mit dem Pinsel aufgemalt. Dazu habe ich Revell Matt 9 Anthrazit verwendet und Revell Matt 84 Lederbraun. Man hätte das Modell auch aufwendig maskieren können. Ich habe dazu auch das passende Material da, nennt sich Panzerputty.
Ist aber von der Handhabung her auch nicht ganz ohne. Man muss das auch erstmal aufs Modell bringen und wenn man das dann weiter besprüht, ist das Ergebnis auch nicht immer perfekt. Man muss immer ein bisschen nacharbeiten. Und hier konkret ist es auch so, dass an einigen Stellen auch Fotoätzteile verbaut sind, die relativ empfindlich sind. Da ist dieses Putty dann doch eher eine Gefahr als eine Hilfe. Deswegen mache ich das gern so, solche Tarnmuster dann eben von Hand mit dem Pinsel aufzumalen. Das ist auch zeitaufwendig, aber man hat nicht dieses Risiko. Man sieht auch sofort das Ergebnis und wenn man was ausbessern will, ja, kann man das jederzeit eben auch leicht machen. Also finde ich, ist nach wie vor eine nützliche Methode sozusagen, auch wenn es ein bisschen oldschool ist. Was ich dann aber noch ein bisschen mache, um zumindest die Illusion zu erzeugen, dass es mit der Airbrush gemacht wurde, ist einfach folgendes: Ich nebel dann am Schluss nochmal ein bisschen von diesem Bronzegrün über das Modell. Das macht die Übergänge so ein bisschen weicher, reduziert auch ein bisschen den Kontrast und dadurch sieht es dann wirklich überzeugend aus. Und auch wenn man näher hinschaut, wird man vielleicht nicht sofort vermuten, dass das mit dem Pinsel gemacht wurde. Ja, als nächstes werde ich dann noch die Details bemalen und die Abziehbilder aufs Modell bringen und damit ist das Teil eigentlich auch schon wieder fast bereit für die Alterung, was das Ganze dann auch schon wieder ziemlich nah Richtung Ziellinie schiebt. Es ist auch mein Plan, in den nächsten Wochen mich damit intensiver zu befassen. Nicht ausschließlich, aber etwas intensiver. Also ich denke, dass es vielleicht Ende diesen Jahres oder vielleicht Anfang nächstes Jahr auch schon fertig wird. Aber es ist noch viel zu tun. Gerade bei der Figurenbemalung und auch bei dem Diorama, was ich bauen will, das ist nicht ganz ohne. Und zu guter Letzt habe ich noch ein neues Projekt begonnen, und zwar hier eine ukrainische TB2 Bayraktar-Drohne von Clearprop im Maßstab 1:48. Ja, ich hatte mir ja schon länger mal vorgenommen, mal wieder ein Flugzeug zu bauen. Ja, da ist eine Drohne natürlich ein guter Einstieg, weil man da zumindest schon mal kein Cockpit hat und auch keine Cockpit-Verglasung, mit dem man sich da irgendwie rumärgern muss. Und das ganze Ding ist auch von der Größe her relativ überschaubar. Das Ganze ist der erste Bausatz von Clearprop, den ich bisher in den Händen hatte. Detailmäßig ist der ziemlich nett, also da kann man echt nichts sagen. Sehr ansehnlich. Passgenauigkeit ist stellenweise ziemlich gut, vor allem am Rumpf und an den Flügeln. Wo es nicht so gut gepasst hat, ist hinten an den Auslegern und am Heckleitwerk. Das war nicht so gut. Da musste ich viel nacharbeiten und auch ein bisschen spachteln. Weiß auch nicht, woran es gelegen hat, weil eigentlich sind es nicht viele Teile. Man kann da eigentlich nicht viel falsch machen. Ist halt so. Aber man kommt damit klar. Und wenn es mal beisammen ist, sieht es auch wirklich ziemlich nett aus. Wie man sehen kann, ist das Modell eigentlich auch schon fast fertig. Ich habe es schon lackiert. Erstmal schwarz grundiert, dann mit hellgrau besprüht. Die Details habe ich dann noch fein mit dem Pinsel bemalt. Ja, da ist auch nicht so viel dran. Dann kamen noch die Abziehbilder drauf. Sind jetzt für meine Verhältnisse als Panzermodellbauer ziemlich viele gewesen. Aber auch das ließ sich gut machen. Die Qualität von den Abziehbildern ist auch soweit in Ordnung. Ja, und nach einer Schicht Klarlack habe ich dann das Ganze noch mit einem hellgrauen Wash behandelt, um einige Details noch zu betonen. Viele sind es ja nicht. Diese Drohnen sind relativ glatt und da gibt es einfach nicht viel. Und auch beim Thema Alterung oder so kann man sich sparen eigentlich, weil die werden nicht schmutzig oder alt oder wie auch immer. Also damit das Modell eben nicht so spielzeughaft aussieht, war es einfach notwendig, dann auch so ein hellgraues Wash aufzutragen, damit es so ein bisschen glaubwürdiger aussieht als Modell. Ja, und noch eine Warnung für alle, die das auch bauen möchten. Gerade das Fahrwerk ist wirklich sehr, sehr fragil bei dem Teil. Also ich habe es schon ein paar Mal abgebrochen und auch diese ganzen kleinen Antennen, die da dran sind, da muss man echt aufpassen. Auch der Ausleger hier hinten, da sollte man nicht hinfassen, weil da bricht es einfach leicht ab, weil das schnell ermüdet. Es ist halt wenig Klebefläche da. Also das ist ein bisschen heikel. Darum habe ich jetzt hier hinten, da wo später der Propeller sitzt,
einen Schaschlikspieß reingesteckt, damit ich das einfach ein bisschen besser und gefahrloser auch handhaben kann. Ja, als nächstes werde ich dann noch die Endmontage vornehmen, also den Propeller ankleben und auch noch die Raketen. Das steht noch aus. Und das Ganze soll natürlich auch wieder auf einen Sockel kommen. Aber ja, das ist immer das bei den Flugzeugen, da kann man nicht so viel machen. Und nachdem ich mir da relativ viele Fotos angeschaut habe von diesen Drohnen, ist mir eben aufgefallen, dass da immer so eigenartige Betonplatten auf diesen Flugplätzen verbaut sind. Und wie es der Zufall will, von ICM gibt es diese Platten in Maßstab 1:48. Das sind, hier sind sie, Pack 14 Platten sind es, glaube ich. Ja, Pack 14. Gibt es als Set für relativ wenig Geld. Da sind 32 solche Platten drin. Das ist viel zu viel für meine Zwecke. Ja, und dann habe ich hier eben so eine Sektion aufgebaut. Entsprechend eben zugeschnitten, abgesägt und auch verspachtelt. Das muss ich jetzt hier natürlich noch verschleifen. Ja, und nachdem die Drohne an sich ja, sag ich mal, relativ langweilig ist, optisch, werde ich eben versuchen, dass das Flugfeld eben interessant und realistisch aussieht auch. Also eben ein bisschen realistisch eben lackieren und auch altern und vielleicht noch so ein paar Teerflicken da reinmachen oder so Bitumen, was da auch gerne immer verwendet wird für so Reparaturen. Darauf möchte ich mich konzentrieren eigentlich. Weil die Drohne an sich ist, wie gesagt, verhältnismäßig langweilig eigentlich. Alles klar, dann schauen wir uns jetzt noch an, welche Bausätze ich mir sonst noch so zugelegt habe, abgesehen von dem Zeug, was mir bei diversen Ausstellungen nachgelaufen ist. Ja, wie ihr sehen konntet, da waren doch einige nette Sachen dabei und ich bin mir sicher, euch ist das U-Boot der Gato-Klasse von Revell im Maßstab 1:72 auf jeden Fall ins Auge gestochen, was doch ein bisschen ungewöhnlich ist. Vielleicht erinnert ihr euch, ich habe dieses U-Boot, die USS Cobia, in Amerika diesen Sommer besichtigt und es hat einfach so einen Eindruck hinterlassen bei mir, dass das irgendwie auch modellbauerisch irgendwie verarbeitet werden muss. Und darum habe ich mir den Bausatz geholt und auch in Ergolding auf den bayerischen Modellbautagen mir eben die Besatzungsfiguren schon geholt. Da habe ich die Brückenbesatzung und die Geschützbedienung dafür. Also das passt doch ganz gut, nachdem ich ja auch an dem Geschütz damals am echten U-Boot rumgespielt habe. Ja, das wird auch nicht das einzige U-Boot bleiben. Da ist noch ein anderes auf dem Weg zu mir. Mein Plan ist so mittelfristig, sage ich mal, dass ich ein Modell habe von jedem U-Boot, was ich persönlich sozusagen besichtigt habe. Und das sind momentan 2. Also noch ist es übersichtlich und da gibt es auch die Bausätze davon. Ja, ansonsten habe ich mir von Diorama Presepe einige Palmen geholt im Maßstab 1:35. Da habe ich so eine ziemlich große Dioramenidee zum Thema Pazifikkrieg. Da gehört auch der LKW von Mini-Art dazu. Andere Komponenten habe ich noch gar nicht. Ja, das ist sowas, was gerade so in meinem Kopf rumgeistert. Hat auch mit meinem Amerika-Urlaub zu tun. Ich möchte aber an der Stelle noch nicht zu viel verraten, weil ich eben noch nicht alles zusammen habe dafür. Das wird dann vielleicht im Laufe der nächsten Wochen oder Monate dann passieren. Wann ich dann aber damit anfange, ist eine andere Frage. Das kann auch noch länger dauern. Da wäre es auch ganz gut, wenn das eine oder andere Großprojekt, wie zum Beispiel das Eisenbahngeschütz, dann auch mal endlich fertig werden würde, damit man dann wieder Platz hat für den nächsten Wahnsinn. Aber ja, Geduld, Geduld. Ja, auf welche Inhalte könnt ihr euch so freuen auf meinem Kanal in den nächsten Wochen? Ich muss zugeben, ich habe momentan nicht so viel im Petto, aber das eine oder andere ist ja trotzdem
schon absehbar und ja, da kann ich ja schon gewisse Versprechungen machen. Also, wie schon erwähnt vorhin, wird es ein Ankündigungsvideo geben zur Videomodel Show mit den Teilnahmebedingungen und so weiter und dann natürlich Mitte Dezember ungefähr die Videomodel Show an und für sich, die wird dann da wieder live übertragen werden. Ja, weiterhin möchte ich natürlich auch diese Modellbauausstellung im Elsass dokumentieren. Zum einen eben die Ausstellung an sich, aber auch das Drumherum. Da ist ja, wie schon erwähnt, eine größere Zeremonie geplant mit alten Fahrzeugen aus dem Zweiten Weltkrieg und so weiter. Das ist bestimmt auch interessant und lässt sich vielleicht auch ganz gut einfangen mit der Kamera. Ja, dann werde ich wahrscheinlich auch noch diese Bayraktar-Drohne zeitnah fertig bekommen. Da wird es dann das Präsentationsvideo geben für meine Unterstützer auf Patreon. Ja, und ansonsten wäre es mal wieder ganz gut, glaube ich, eine Bausatzbesprechung zu filmen. Das ist so ein Thema, was so in den letzten Wochen und Monaten irgendwie ein bisschen eingeschlafen ist. Ich habe diese Videos auch immer so ein bisschen als Lückenfüller betrachtet, aber nachdem ich ja mich nicht mehr damit geißel, jede Woche irgendwas zu posten, ist es dann auch ein bisschen weniger geworden, weil einfach auch der Druck nicht da ist, weil ich praktisch mich nicht dazu zwinge, das zu tun. Ja, aber auch da möchte ich wieder ein bisschen aktiver werden, zumal auch viele meiner Zuschauer und Fans ja schon angemerkt haben, dass sie gerade diese Bausatzbesprechungen immer sehr schätzen und das freut mich natürlich auch zu hören und das motiviert mich auch. Deswegen hoffe ich, dass ich da vielleicht in den nächsten Wochen auch wieder ein bisschen Zeit und Lust finde, mich darum auch mal wieder zu kümmern. Das sind dann auch so Videos, die sind dann nicht so dringend oder wichtig und auch die werden dann vorab für einige Wochen auf Patreon zu sehen sein für meine Unterstützer. Gut, damit wären wir am Ende des Kanalupdates. Jetzt seid ihr wieder auf dem neuesten Stand. Und ja, jetzt kommt ja der Spätherbst und Winter auf euch zu. Das heißt, wir haben alle hoffentlich etwas mehr Zeit und Lust für den Modellbau. Da geht doch dann richtig was. Und ich sag mal, über Weihnachten, das ist ja dann sowieso immer die Modellbau Primetime sozusagen. Also auch das steht vor der Tür. Das sind doch mal tolle Aussichten. Also ich wünsche euch was. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Video. Euer Hamilcar Barkas.